Hallo und guten Tag zu unserer dritten Diskussionsrunde zu ganz großen Fragen. Wir haben ja gesagt, das Utopie-Studio nimmt ein bisschen vorweg, was wir hoffentlich im Sommer dann auch auf der Utopie-Konferenz hier in Lüneburg ein bisschen breiter diskutieren können und nimmt sich einfach den Raum in den Zeiten, wo alle das Gefühl haben, im Sofortismus so ein bisschen drin zu stecken und heute wissen wir nicht genau, was morgen möglich ist, trotzdem immer mal den Blick ganz groß zu machen und auch von dem, was ist, zu dem, was sein könnte oder sein sollte, also auch den normativen Fragen eben zu gehen, weil es sich in Zeiten, wo viele Krisen sich Bahn brechen, auch lohnt, größer und weiter zu denken, weil krisenhafte Zeiten immer auch die Zeiten sind, wo wir in der Transformationsforschung von Rekonfigurationen sprechen. Also Veränderungen möglich werden, die man vorher für unmöglich gehalten hat. Ganz andere Dinge besprechbar werden, ohne dass man gleich einen Utopistenstempel verpasst bekommt. Weil sie auf einmal wahrscheinlicher werden, weil die Möglichkeitsräume, weil die es hinterfragen, wie sinnvoll und unveränderbar der Status quo eigentlich ist, nach vorne rücken. Dafür sind wir heute hier im dritten Themenblock zur Frage Demokratie. Ja, auch hochspannend jetzt gerade zwischen dürfen alle bei allem der genau gleichen Meinung mitreden, ob wir jetzt wirklich einen Klimawandel haben oder nicht. Oder riskieren wir an einigen Punkten in eine Expertokratie abzurutschen, wenn die Modellhaftigkeiten von einigen wenigen im Grunde genommen die Politik eines Landes vorbestimmen. Und ich glaube, zwischen diesen beiden Extrempositionen changiert so einiges. Und da macht es sicherlich Sinn, mal zu fragen, was meinen wir denn mit Demokratie? Was ist denn eine demokratische Qualität in Entscheidungsprozessen? Und wie müssen sie an einigen Orten wieder zurückgewonnen werden? Wie können wir sie stärken? Und vor allem, wie können wir damit Mut auf Zukunftsgestaltung machen? Dafür gibt es natürlich keinen besseren Gesprächspartner als Richard David Precht, der mir zugeschaltet hier ist. Ich halte die Stellung in Lüneburg vor Ort. Und Richard, du bist jetzt hiermit eingeladen, durch die Kamera die begrüßenden Worte an alle, die sich uns zugeschaltet haben, zu richten. Ach, was soll ich nach der schönen Einleitung noch Großes sagen? Also Demokratie ist natürlich eine hochspannende Frage. Es gab ja vor kurzem eine Phase, wo es so darum ging, dass man sagt, wir brauchen viel, viel mehr Demokratie, wir brauchen mehr Basisdemokratie. Manche erinnern sich noch an die Piraten. Und dann gibt es auch so andere, gerade in der Wirtschaft, die sagen, ach ja, bei uns wird alles demokratisch so lange ausdiskutiert, bis am Ende nichts mehr realisierbar ist. Und zwischen diesen beiden Fronten sollten wir mal versuchen, uns zu orientieren und gucken, was eine gute künftige Demokratie sein könnte. Mhm. Was die Demokratie natürlich idealerweise macht, ist so ein bisschen auch in die Gesellschaft reinzulauschen. Und deshalb haben wir wieder in dem Format, wie in den anderen beiden Sendungen auch, Einspieler, wo Expertinnen, Experten, Wissende, Partizipierende an den Prozessen, über die wir reden, sprich in diesem Fall Demokratie, ein paar Statements abgeben. In der ersten Runde erstmal die Analyse. Wie steht es denn heute um die Demokratie? Film ab, bitte. Ich bin mir nicht sicher, ob die Demokratie gewappnet ist für das 21. Jahrhundert. Also im Zeitalter von einer so schnellen Fake-News-Verbreitung, dass wir gar nicht mehr darauf vertrauen können, dass Fakten sich durchsetzen beispielsweise, ne? Dass die guten Menschen mit den richtigen Fakten sich durchsetzen werden, sondern dass eben dieses Storytelling, dieses Angstmachen über das Internet, über diese Blasen, in denen wir uns befinden, dass das nicht mehr zu unserem Parteiensystem und auch nicht zu unserem Wahlsystem passt, wie wir es jetzt kennen. Ich meine, dass auf der einen Seite eine gewisse Form von Technokratie immer stärker wird. Also dass Akteure auftreten, die sagen, es gibt für bestimmte Probleme nur eine einzig rationale Lösung. Und wenn sie da nicht unserer Meinung sind, dann outen sie sich in gewisser Weise als irrational. Diese Haltung, surprise, surprise, hat natürlich eine Gegenbewegung erzeugt, nicht nur, aber auch verstärkt von populistischen Akteuren, die durchaus berechtigterweise gesagt haben, Moment, Demokratie ohne Wahlmöglichkeiten, das Volk darf jetzt nur noch gewisse Entscheidungen, die eigentlich immer Vorentscheidungen sind, abnicken. Das kann es ja wohl nicht sein. Aus meiner Sicht ist es nicht gerechtfertigt zu behaupten, dass man immer schon vorher wissen könne, dass Populisten oder in diesem Falle speziell Rechtspopulisten ja immer die großen Vereinfacher seien oder immer lügen würden. Das ist, denke ich, gerade die Falle für gewisse
sehr pauschal gesagt, liberale Demokraten, die ja schon seit vielen Jahren sagen, naja, die Wahrheit, die haben wir ja quasi für uns gepachtet. Wir wissen ja immer, dass die andere Seite die Unwahrheit sagt. Sie erinnern sich vielleicht noch an auch an Medien in den USA. Also man brauchte nur mal auf die New York Times klicken. Schon kam sofort ein Pop-up, wo es hieß, if you care about the truth, subscribe now. Und die Wahrheit war dann meistens auch immer zum Discountpreis zu haben, also immer ganz besonders billig für das Abonnement an einem bestimmten Tag. Wie ja auch viele andere, wahrscheinlich am prominentesten immer noch Hannah Arendt, bin ich nicht der Meinung, dass es in der Demokratie primär um Wahrheit geht. Es geht um Meinung. Andererseits würde ich wiederum betonen, dass auf eine gewisse, aber nur sehr spezifische Weise Populisten, so wie ich sie verstehe, und andere tun das natürlich auf andere Weise, schon in gewisser Weise eine Lüge vorbringen. Denn sie behaupten, das ist mein Ansatz, wir und nur wir, oder im Falle von Trump auch ich und nur ich, vertrete das sogenannte wahre Volk. Und das stimmt nicht. Und daraus leiten sich dann auch viele andere Probleme ab. Ich denke, das fatalste Problem an unserer Demokratie oder auch an Europa ist tatsächlich, dass wir von Menschenrechten reden und davon, dass jeder Mensch gleich ist und die gleichen Rechte hat und dass wir aber nicht bereit sind, das auf politischer Ebene durchzusetzen, sondern wir verstecken uns hinter der Demokratie dann wiederum und sagen, ja, wir bräuchten Mehrheiten dafür, dass beispielsweise die Menschen, die auf Lesbos in so unfassbar katastrophalen Zuständen leben, ja, wir bräuchten dafür Mehrheiten und immer irgendjemand blockiert es und dann versteckt man sich hinter der Demokratie. Ja, da hatten wir schon so ein bisschen die Spannbreite, von der wir eben auch gesprochen haben, dass sich hinter der Demokratie verstecken. Das kenne ich aus der Nachhaltsdebatte ganz gut, mit denen die Leute wollen das ja gar nicht. Und es wird sich überhaupt nicht bemüht zu sagen, wer eigentlich die Leute sind. Und dann auf der anderen Seite natürlich auch so Worte wie das wahre Volk, aber auch die guten Menschen mit den richtigen Fakten, die sich durchsetzen sollen. Das ist natürlich dann ebenso schwierig vielleicht für einige der Leute. Aber ich wollte dir jetzt erstmal die erste Runde der Einordnung geben, Richard, dass du mal ein bisschen reflektierst, was du da wegnimmst, welche Punkte du vielleicht denkst, die wir so nach und nach uns angucken sollten. Ja, also zunächst mal sollten wir vielleicht was dagegen sagen, dass früher alles besser gewesen ist. Also ich möchte gerne mal wissen, welche Zeiten das gewesen sein sollen, wo sich immer die guten Fakten durchgesetzt haben. Also ich kann mich an die Zeiten zu meinen Lebzeiten nicht erinnern und ich glaube, in früheren Jahrhunderten war das auch nicht so. Die Zahl der Fake News ist heute vielleicht quantitativ höher, aber ihr Einfluss ist eher geringer als in früheren Zeiten. Muss ich nur mal gucken, die Kirche hat 2000 Jahre lang Fake News von der Kanzel verbreitet und die Mehrheit ganzer westeuropäischer Bevölkerungen haben das geglaubt. Ich meine, wann hat man die unbefleckte Empfängnis geglaubt und an Adam und Eva und an all dieses Zeug? Der Unterschied zu früher besteht nicht darin, dass heute mehr Fake News unterwegs sind, sondern der Unterschied besteht darin, dass sie heute viel separierter sind. Das sind also nicht mehr große Mainstream-Erzählungen, die sachlich falsch sind oder irreführend sind, sondern heute haben wir es mit vielen kleinen privaten Anbietern zu tun, die in Konkurrenz zueinander um die Aufmerksamkeit des Publikums gieren bei der Verbreitung ihrer sehr, sehr eigenen und sehr, sehr speziellen und eben oft auch unwahren Meinungen. Das hat sich verändert und das hat sich halt aufgrund der technischen Möglichkeiten verändert. Aber es ist nicht so, als ob wir heute in einer Zeit leben, in der die Menschen bereit sind, irrationalen Blödsinn zu glauben gegenüber früheren Zeiten. Also in früheren Zeiten, was hat es nicht alles an Aberglaube gegeben? Man muss sich mal überlegen, wie groß war in Deutschland der Rassismus noch in den 50er, 60er Jahren. Wenn man mit einem schwarzen Schwiegersohn nach Hause kam, ja, konnte man mit 99% Ablehnung rechnen. Heute vielleicht nur noch mit 50%. Also man muss auch die Kirche im Dorf lassen und muss sich wirklich realistisch sagen, das Problem besteht nicht darin, dass wir heute in einer Welt leben, in der es mehr Fake News oder einen größeren Einfluss von Fake News gibt als früher. Und der Unterschied besteht darin, dass wir heute in so einer Informationsgesellschaft leben, wo jeder sich auch besser informieren kann und nicht jeden Scheiß glauben muss, dass man sich ärgert und wundert darüber, wie viele Leute bereit sind, Schwachsinn zu glauben. Das heißt, die Anspruchshaltung daran, dass man sich an die Fakten hält, ist heute viel größer als früher. Ich glaube, das ist der Hauptunterschied. Oh, das finde ich in sich ja schon eine steile These. Da muss ich noch ein bisschen dran rumdoktern.
Weil mit dem, dass gar nicht ein Pluralismus an Meinungen in der Form existiert hat und im Grunde genommen ist auch klar, wer Meinungen hat und wer sie zu befolgen hat, da bin ich dabei. Aber ich glaube schon, dass wir aktuell, das ja auch eine systematische politische Strategie, auch eine Destabilisierungsstrategie ist, nicht darauf hinzuwirken, dass die Falschaussagen geglaubt werden, sondern so viel Misstrauen in überhaupt die vielen meandernden Aussagen und die Prozesse, wie sie wirklich stattfinden, zu sehen, dass dann demokratische Entscheidungen sehr schwer werden. Da gibt es ja richtige strategische Manifesto, die genau in der Richtung versuchen zu operieren, um demokratische Gesellschaften auch zu destabilisieren. Also ich glaube, ganz so würde ich nicht mitgehen. Also es ist schon eine Strategie, systematisch auch Misstrauen in Informationsquellen eben zu sehen. Und damit dann eben Meinungsbildung im Sinne von, wir wollen ja eine Mehrheitsmeinung im Idealfall so ein Stück weit herausmändeln in demokratischen Prozessen, sehr schwer gemacht wird. Ja, aber wenn ich jetzt nochmal zurückblicke und überlege, wer hat wahrscheinlich am wirkungsmächtigsten in der Geschichte der Bundesrepublik Fake News in die Welt gesetzt, dann war das wahrscheinlich an erster Stelle die Bild-Zeitung. So, und die hat Mehrheitsmeinungen manipuliert. Die hat enormen Einfluss auf das politische Geschehen genommen. Ja, die hat alles, was links von der CDU war, ja, als Kommunismus verteufelt und gebrandmarkt in früheren Zeiten. Ich rede jetzt über die 60er, 70er Jahre mit so berühmten Überschriften wie Juso beißt wehrloses Kind. Also ich weigere mich zu glauben, dass Destabilisierung von Demokratie oder politische Hetze auch nur in irgendeiner Form ein Phänomen ist, das durch das Internet entstanden ist oder durch die sozialen Medien, sondern ich glaube, dass diese ganze Hetze, die früher einfach an den Stammtischen der Republik stattfand, dass die heute sehr viel sichtbarer geworden ist und viel leichter anklickbar geworden ist. Und was weiß ich, was in bayerischen Wirtshäusern nicht alles erzählt wurde in 60er, 70er oder 80er Jahren und was sie nicht alles für einen Scheiß geglaubt haben. Also ich glaube, dass wir wirklich, ich meine das richtig sachlich, also faktisch falsch liegen, wenn wir glauben, dass heute mehr Leute bereit sind, Quatsch zu glauben als in früheren Zeiten oder dass die Leute, die die Demokratie ablehnen, mehr geworden sind. Nein, sie sind nicht mehr geworden, sie sind auch nicht vehementer geworden, sie sind sichtbarer geworden. Nee, es ging auch gar nicht darum, dass das vorher nicht stattgefunden hat, ne? Sondern eher die Frage, wie hat es sich heute auch ein Stück weit verändert? Mich ein bisschen froh, dass ich früher nicht in den Stammtischhäusern in Bayern abgehangen habe, weil ich finde Twitter ganz schön hart zwischendurch. Und ich glaube schon, dass diese Anonymisierung und dieses sich hinter einem Bildschirm verstecken, die Reaktion, gibt es ja auch die neurowissenschaftlichen Forschungen dazu, ne? Die Spiegelneuronen, die dich ein Stück weit in Schach halten, nicht ganz so aus dir rauszutreten, außer vielleicht dein Mob trägt dich. Also diese sozial-kollektiven Möglichkeiten, sich dann aufzuschaukeln. Aber sonst so eine gewisse Korrektur noch deines Verhaltens häufig in der wirklichen direkten Beziehungsebene wahrscheinlicher ist, als wenn das alles so anonymisiert läuft und so sehr schnell läuft und dann ja auch in einer Größenordnung verlaufen kann, die man in so direkten Kontakten gar nicht hatte. Also das, ja, sichtbar geworden, aber ich finde es auch zum Teil enthemmter geworden, oder? Also empfinde ich schon so. Nein, finde ich nicht. Also ich habe mal Anfang der 80er Jahre einen Leserbrief geschrieben, da ging es um die Diskussion, ob man tatsächlich in Deutschland wieder die erste Strophe der Nationalhymne singen sollte. Da hat er jetzt im Solinger Tageblatt einen Beitrag zugegeben, dass einige Leute meinten, man sollte doch die erste Strophe ruhig wieder mit Stolz singen. Dagegen hatte ich damals einen Leserbrief geschrieben, noch am selben Tag haben 5 Nazis bei uns zu Hause angerufen, weil die Adresse meines Vaters stand ja im Telefonbuch. Und ich bin da auf die übelste Art und Weise beschimpft worden und so weiter, obwohl das ein relativ harmloser Leserbrief gewesen ist. Nein, ich glaube, die Leute waren früher genauso enthemmt, aber es war eben nicht sichtbar, weil sie eben die technischen Möglichkeiten nicht dazu hatten. Man hat den Leuten heute Waffen gegeben, die sie früher nicht hatten. Ja. Okay, wir wollten die Waffen ja aber auch eigentlich interessanterweise dafür nutzen, Demokratie voranzutreiben. Das waren ja auch ganz viel diese Träume, die mit Informationsverbreitung auch Informationen nicht nur teilen, sondern generieren und einstellen dürfen. Also die Demokratisierung des Wissens war ja ein ganz großer Impetus eigentlich hinter der Entwicklung auch des Internets und die zentrale Vision ein Stück weit auch, wow, ich kann sehr breit über den ganzen Globus mit Menschen in Echtzeit eigentlich mich austauschen. Und das nicht nur eben durch einen Telefonfernsprecher. Wie kriegen wir das denn wieder eingefangen oder wo sind die Potenziale,
wo liegen sie momentan trotzdem in dem Bereich? Sind es dann Hybridformate? Weil ich habe wirklich auch nicht das Gefühl, dass diese Online-Diskussionen es schaffen, die Fronten so aufzuweichen, dass Personen gewillt sind, auch mal zu sagen, oder selten, sagen wir es so, nicht nie, zu sagen, ich ändere meine Meinung mal, ich nehme vielleicht mal deine Perspektive wirklich an. Also da habe ich schon das Gefühl, braucht es diese realen Räume, diese Begegnungsräume, im Idealfall noch moderiert. Ja, wo ich gesichtswahrend trotzdem mich vielleicht in meiner Meinung und meiner Position auch weiterentwickeln kann. Oder Also ich glaube, die große Krankheit unserer Zeit sind nicht Fake News, es ist auch nicht Enthemmung, sondern es ist Recht haben wollen. Mir geht das so auf den Keks. Es gibt so viel wichtigere Dinge im Leben, als unbedingt Recht haben zu wollen. Ich gehe davon aus, dass wir durch die Digitalisierung Hunderttausende Arbeitslose kriegen. Ich wäre wahnsinnig froh, ich hätte nicht Recht. Und ich merke an diesem Erbitterten, dass es ja am Ende hier nicht um die Wahrheit geht. Ja, das ist schon völlig richtig. Darum geht es wirklich nicht. Es geht auch nicht einfach nur irgendwie um Meinung, sondern es geht darum, Selbstbestätigung über Recht haben wollen zu werden. Das ist, glaube ich, das zentrale Motiv, was dahinter steht. Und man denkt, je radikaler man sein Was da formuliert, ja, umso eingeschüchterter sind die anderen und umso eher bekomme ich Recht oder ich bekomme Recht. Also wenn ich irgendwas sage, was die meisten Leute denken, dann kriege ich darauf keine Resonanz. Ja, aber wenn ich eine sehr steile These in die Welt setze, wie Corona ist erfunden und so weiter, dann kriege ich davon massive Zustimmung, kriege auch massive Ablehnung, aber ich werde gesehen, ich werde gemerkt. Ich selber will unbedingt Recht behalten und ich will diese Aufmerksamkeit und diese Anerkennung haben. Und das sind, glaube ich, die zentralen Motive dahinter. Im Kern sind sehr viele radikale politische Ansichten eigentlich unpolitischen Ursprungs. Also gar nicht Menschen, die sich tatsächlich in aller Ruhe mal differenziert Betrachtungen über die Gesellschaft gemacht haben oder die differenzierte Weltanschauungen haben, die sie sich im Laufe eines längeren Lebens Stück für Stück durch gesättigte Erfahrung gewonnen haben. Darum geht es eigentlich bei diesen Sachen gar nicht. Also man kann sich genauso gut in der Meinung über seinen Fußballverein aufregen, wie in der Meinung darüber, dass das alles ein Riesenschwindel mit Corona ist oder dass der Great Reset stattfindet, dass eine finstere Verschwörung im Gange ist, unsere Demokratie auszuhebeln und so weiter. Also ich würde die Inhalte nicht so ernst nehmen. Interessanter ist die Haltung dahinter. Warum gibt es so viele Leute, die offensichtlich in ihrem normalen Leben nicht ausreichend Resonanz kriegen und sich auf diese Art und Weise im Internet Resonanz erhoffen? Das ist so ein bisschen das Traurige, dass ich denke, was für eine Gesellschaft leben wir im 21. Jahrhundert? Warum gibt es so viel Hass? Warum gibt es so viel Unzufriedenheit? Wo kommt das alles her? Ich meine, die meisten Menschen, die das machen, nicht alle, aber die meisten leben ja gar nicht in so schrecklichen Verhältnissen. Woher kommt diese unglaubliche Aggression? Das ist das, was mich beschäftigt. Okay, dann machen wir jetzt den Haken an die Wahrheitssuche als Essenz der Demokratie. Da bin ich auch drüber gestolpert, weil ich dachte dann, da geht es ja viel um Aushandeln, also inklusive auch Risiken abwägen, ethische Entscheidungen und solche Geschichten, die eigentlich nicht mit der Wahrheitsfindung zu tun haben. Bei vielen sozialen Fragen gibt es ja auch nicht die eine Wahrheit, sondern es ist immer etwas Relatives. Und wenn überhaupt, und nicht mal da, würde ich das Ideal aufrechterhalten, weil die Wahrheit so ein bisschen im wissenschaftlichen Sektor geparkt. Und ich glaube, auch da haben wir uns davon wegentwickelt, zu sagen, es gibt die eine. Deshalb so dieses Aushandeln steht ja im Vordergrund. Und ich glaube, damit können wir die Brücke ganz gut schlagen zwischen dem nicht gesehen werden. Weil ich habe auch manchmal das Gefühl, dass bestimmte Meinungen einfach nur deshalb genommen werden, weil der Schocker groß ist. Und ich dann tatsächlich eine Aufmerksamkeit bekomme. Und das kriegt man hier natürlich schneller, wenn man beispielsweise Nazi-Parolen oder was Antisemitisches sagt, einfach ob unserer Geschichte und ob unserer kulturellen Prägung. Was es überhaupt nicht verharmlosen soll, was in den letzten Jahren passiert ist. Das macht mir ganz, ganz viel Sorge. Und deshalb glaube ich schon, diese Radikalisierung hängt wahrscheinlich auch mit dem Punkt zusammen, den du machst. Also jenseits von dem, was ich sage, eben auch in den Verhaltensweisen. Im Grunde genommen vielleicht nicht nur Recht haben, aber so dieses, wenn mir alles zu doll wird und zu viel wird und ich die Übersicht mich habe und ich mich nicht mehr gehört und gesehen fühle, dann mache ich halt, was ich will. Und damit kommen wir eigentlich ein Stück weit wieder raus aus dem Aushandeln in das Recht des Stärkeren im Prinzip, ne, und sich stark Machenden. Und deshalb ist das ja die spannende Frage, nicht Demokratie als einen bestimmten Abstimmungsprozess, wie wir ihn mal einmal etabliert haben. Und das fand ich an dem ersten Film eben auch interessant. Wie kann sie heute, dieses Ideal eines demokratischen Prozesses eigentlich funktionieren unter diesen veränderten Rahmenbedingungen? Und vielleicht, wenn wir da noch mal ein Stück weit dranbleiben, weil ich fand die andere Geschichte, wo ich immer auch suche, wie kann man darüber reden,
die ja so ein bisschen angetickert wurde in dem Statement darüber, dass einige der Leute, die sich beschweren, natürlich das eigentlich auch nicht grundlos machen, weil wir haben ja keine herrschaftsfreie demokratische Struktur aktuell. Und ich fand jetzt einige dieser demokratieverteidigenden Meinungen, die ja auch angesprochen wurden, mit dem es geht eben nicht, weil die Leute wollen nicht, ja, wir finden keine Mehrheit. Diesen passiven demokratischen, fast reaktionären Demokratiebegriff, den bin ich jetzt auch häufiger begegnet bei eigentlich progressiven Parteien. Und ich denke, dieses Ringen darum, dass wir bestimmte Ziele ja auch verfassungsrechtlich zum Beispiel festgeklopft haben, aus guten Gründen, die es zu verteidigen gilt. Oder wenn wir eben neue wissenschaftliche Erkenntnisse wie Ökologie etc. haben und uns dann ja auch gesellschaftliche Ziele stecken, wie ein Paris-Abkommen, dann muss ich doch ein Stück weit auch darum kämpfen, mich dafür einsetzen, dafür werben, erklären, um tatsächlich die Unterstützung zu gewinnen und nicht einfach nur sagen können, naja, wenn die Leute das nicht wollen, ich habe ja Umfragen gemacht, dann bin ich ja leider irgendwie aus meinem Wissen und Gewissensspur entlassen. Das ist ja so ein bisschen dieses, wo sich so die repräsentative Demokratie hinter so einem, ja, besitzstandswahrenden, reaktionären Demokratiebegriff im Grunde genommen versteckt. Und das ist ja eigentlich auch etwas, was nicht unbedingt mit dem virtuellen Raum zu tun hat, sondern tatsächlich mit unseren ganz aktuellen Prozessen. Und da würde ich gerne noch mal einmal kurz deine Perspektive drauf haben, weil ich da selber mehr dringe. Also ich teile deine Ansicht über politische Verzagtheit. Die teile ich. Reaktionäres Demokratieverständnis ist natürlich schon eine ziemlich dicke Kanonenkugel darauf abgeschossen. Eigentlich eher damit zu tun, dass Politiker die Erfahrung gemacht haben, dass wenn sie unpopuläre Maßnahmen ergreifen, dass sie sich damit nicht durchsetzen. Meistens haben sie diese Partei übrigens nicht in hoher Verantwortung gemacht, sondern in kleinen Parteien. Und bis sie mal irgendwann ganz, ganz oben sind, trauen sie sich auch nicht mehr, irgendwas zu machen, was nicht mehrheitsfähig ist, weil sie sind nach oben gekommen, weil sie ganz, ganz oft die Dinge gemacht haben, die innerhalb der Partei schon mehrheitsfähig waren. Das heißt, sie haben ihren inneren Kompass auf Mehrheitsfähigkeit eingestellt. Wir haben heute eine Generation von Politikern, die sich bei ihren Wählern regelrecht anbiedern. Ich erinnere mich noch, dass die CDU unter Helmut Kohl mal Anfang der 80er Jahre getitelt hat, wir haben den Mut zu unpopulären Maßnahmen. Ich kann mich sehr gut daran erinnern. Es ging damals um Steuererhöhungen. Mein Gott, was würde ich mir Mut zu unpopulären Maßnahmen heute in allen Parteien wünschen? Und der ist verloren gegangen aus den eben gerade genannten Gründen. Früher gab es ja auch das ist ja sozusagen eine Binse Politiker, die nicht Berufspolitiker waren, die also im Leben auch schon andere Erfahrungen gesammelt haben, als immer nur zu versuchen, mehrheitsfähig zu sein. Wenn wir aber heute systembedingt, gar nicht charakterbedingt, sondern systembedingt immer Politiker haben, die immer schon so dafür gesorgt haben, dass sie nicht anecken und dass sie in der Mitte sich positionieren, dass sie unbegrenzt kompromissbereit sind und so weiter, dann kommen am Ende Politiker dabei raus, vor denen die Leute auch keinen richtigen Respekt haben. Also es ist sehr interessant, dass dieser klassische Typus Berufspolitiker der Bevölkerung auch sehr unbeliebt ist. Das gilt für Annegret Kramp-Karrenbauer, das gilt für Andrea Nahles, das gilt für Guido Westerwelle. Da gibt es also, oder in gewisser Hinsicht auch für Christian Lindner, außerhalb seiner Partei jedenfalls. Und das Interessante ist eben, dass zu sagen, okay, ich weiß, viele Leute sind dagegen, das ist jetzt unbequem und so weiter, aber hier stehe ich und kann nicht anders. Also sozusagen diese die hat keiner mehr, der da oben angekommen ist. Also ich weiß es zum Teil aus persönlichen Gründen. Ich hatte die Gelegenheit, ja mit mehreren Politikern lange und intensive Gespräche zu führen, unter anderem auch über Wahlkampfkampagnen und dergleichen Dinge. Und ich fand immer interessant, was das eigentlich für intelligente und interessante Menschen waren und wie weichgespült und ängstlich und zaghaft und vorsichtig sie dann ihren öffentlichen Auftritten oder ihren Verlautbarungen waren. Und das ist in der Tat ein ziemlich großes Problem, weil diese Politik ist erfolgreich in Friedenszeiten. Also ihr zeichnet es weiter so. Aus dieser Zeit ist eine Politikerin wie Angela Merkel eben auch entstanden. Die kommt aus sozusagen, der konnte jetzt weiter so, die hat sehr gute Wirtschaftsdaten in ihrer Zeit gehabt und so weiter. Und die dachte, immer wenn ich irgendwo in der Mitte stehe, alle regen sich auf und ich mache am Ende versöhne ein bisschen, dann komme ich weiter. Und diese Politiker bleiben, wie man am Beispiel Merkel sieht, zwar sehr lange im Amt, aber die schaffen natürlich nicht eine große Transformation in der Gesellschaft. Und ich sehe im Augenblick auch leider in allen Parteien, muss ich sagen, keine Politiker, denen ich wirklich zutrauen würde, dass wenn sie in Regierungsverantwortung wären, sie sich trauen würden, solche unpopulären Maßnahmen zu machen. Und wenn wir über das Thema Ökologie reden, dann leide ich persönlich am stärksten darunter, dass ich das auch bei den Grünen nicht sehe.
Das mit dem reaktionären Demokratieverständnis würde ich tatsächlich dann auf Außenstehende betrachten. Ich hatte jetzt zweimal mit Thea Dorn einfach diese Auseinandersetzung, wo dann alles sofort Radikalismus gelabelt wird, was wirklich sagt, wir sollten dringend jetzt am Status quo was drehen und wo auf einmal Klimawandel ein linkes Thema wird, wo ich denke, Naturwissenschaften ist jetzt links, okay. Also da waren jetzt vielleicht einfach, habe ich da die philosophische Betrachtung und Interpretation dessen, was nicht Radikalismus bedeutend ist, was ja eigentlich dann eine Beweicherung des Erhaltes Status quo ist unter einem demokratischen Deckmantel, vielleicht ein bisschen zu stark auf andere Kontexte übertragen. Aber da war ich auch schockiert. Also eine kritische Denkerin. Eine nur anekdotische Bemerkung dazu. Also ich war in Naturschutz, bevor es die Grünen gab, und ein staatlicher Naturschutzverein. Und der klassische Naturschutz war nie links. Ja, das waren Wertkonservative. Eben. Deswegen müsste es das Thema der Wertkonservativen sein. Ja. Also an aller vorderster Stelle müssten die Wertkonservativen stehen und die Liberalen. Die Liberalen, denen geht es ja um die Freiheit. Genau. Und wenn wir so weitermachen mit dem Klima, dann werden die zukünftigen Generationen nicht mehr in Freiheit leben, sondern unter verheerenden Umständen, die ihnen nicht mehr ermöglicht, frei zu leben, weil ihre Biosphäre so zerstört ist. Wer sich also für die Freiheit künftiger Generationen als Liberaler einsetzt, müsste die Speerspitze der Ökopolitik. Ja, oder Chancengerechtigkeit. Ich versuche immer wieder zu sagen, dann lass uns doch Ressourcengerechtigkeit zum Ausgangsmaß nehmen, weil Geld kann man ja drucken, haben wir jetzt mitbekommen. Das mit den Ressourcen als Erdenbürgerinnen sind wir erstmal eigentlich gleichberechtigt. Warum soll die Chancengerechtigkeit da nicht gelten? Und dann haben wir eben alle ein Ressourcenbudget. Dann würde man nicht so stark von Verzicht schreien können, wenn es um Lebensstil hier im globalen Norden geht. Okay, aber jetzt sind wir ein bisschen abgedriftet, weil ich dann doch dachte, nee, ich gehe mit dem Fühlen für auch politische VertreterInnen heute unter ja auch der medialen Debatte. Für mich war eine der kleinen Momente, wo ich dachte, aha, da kommt sowas, war jetzt gerade dieses Interview mit Toni Hofreiter und dem Einfamilienhaus, wo der Spiegel ja wirklich draufgehalten, wie sie wollen verbieten. Und das Einfamilienhaus war irgendwie auf einmal der heilige Gral der menschlichen Entwicklung in Deutschland geworden. Und wie wollen sie dann jemals mit einer CDU koalieren, wo er wirklich dann 2 Schritte zurückgegangen ist und gesagt hat, kann nicht mein Job als Politiker sein, jenseits der Erkenntnisgrundlage, wenn wir sagen, wir wollen die Flächenversiegelung in Deutschland zurückfahren, und das nicht kompatibel ist mit alle kriegen ein Einfamilienhaus, dann ist es doch mein Job, das zu sagen, anstatt nicht auszusprechen. Und da habe ich gedacht, da ist so ein kleines Moment wieder drin. Und natürlich kam die Antwort vom Spiegel, aha, wird das jetzt ihr Veggie Day? Und damit haben sie dann gleich wieder eingepackt. Also das ist ja auch dann genau diese Inszenierung durch den medialen Raum, dass diese Angst, aber das ist für mich so ein bisschen das Äquivalent in dem öffentlichen Raum, auf den sozialen Medien, sich da überhaupt noch zu positionieren und dann so verdroschen zu werden, das ist ja eigentlich was Demokratiefeindliches. Also wenn wir sagen, wir wollen Meinungspluralismus haben und sich dann so Horden zusammentun und einfach mal auf die Person draufhauen, die nicht die Meinung vertritt, nicht die Wahrheit, sondern erstmal nur die Meinung, aber vielleicht auch eine gute Evidenzbasis präsentiert, die diese Meinung begründet. Wie kriegen wir da ein bisschen diese Wut wieder eingefangen? Ja, also was ja natürlich angesprochen ist, ist halt das Thema Verbote, was ich sehr interessant finde. Übrigens haben die Grünen für den Veggie Day völlig zu Recht einen übergebracht gekriegt. Das muss ich mal wirklich mit Leidenschaft sagen. Es wäre die Aufgabe der Grünen, die Massentierhaltung abzuschaffen, aber nicht einen Veggie Day einzuführen. Das ist ein ganz, ganz großer Unterschied. Also ob ich einer Industrie das Handwerk lege, die moralisch nicht mehr in unsere Zeit und auf den gegenwärtigen Standort dessen, was wir über Tiere wissen und so weiter gehört, ist aber wohl eine andere Geschichte, als jemand zu sagen, du sollst einen Tag in der Woche kein Fleisch essen, sich also sozusagen in eine biblische Pose zu begeben. Also das ist völlig falsch angepackt. Ja, aber die haben ja auch nicht gesagt, ich komme bei dir in die Küche und reiß dir deinen Schnitzel aus der Pfanne, sondern haben erstmal gesagt, öffentliches Beschaffungswesen und öffentliche Kantinen sollten ein bisschen mehr den Standard auch mal für die anpassen. Also ich bin einfach so lange schon vegetarisch und musste mich in diesen Kantinen immer mit dieser blöden Nudel mit Ketchup ernähren, dass ich das nicht ganz so abtun würde, sondern schon, an die Wurzel wäre besser als am Symptom. Das würde ich auch sagen. Genau. Das ist ein Rumdoktern am Symptom für mich gewesen. Es hat das Thema Massentierhaltung so ein bisschen auf eine Lifestyle-Ebene gebracht und hat es in gewisser Hinsicht sogar an der Wurzel entmoralisiert und nur an den Früchten moralisiert. Also deswegen hat mir das nicht gefallen, aber das nur mal am Rande. Ich finde, insgesamt ist es ja so, wenn jemand was verbieten würde, ich habe gesehen, wie Jürgen Trittin Hofreiter verteidigt hat bei Lanz. Und da müssen die Grünen immer rumdrucksen, weil dann wird man immer zur Rede gestellt, sie wollen verbieten. Ja, genau. Jetzt müssen wir uns mal eins klar machen. Es handelt sich um relativ kleine Verbote im Zweifelsfall, falls es in diesem Sinne ein Verbot war, aber um kleine Verbote.
um drakonische Verbote in der Zukunft zu verhindern. Das ist das, was die Leute nicht verstehen. Also wenn wir jetzt sagen, wir dürfen keine SUVs mehr in unseren Städten fahren und so weiter, dann geht das alles darum zu verhindern, dass künftige Generationen in einer radikalen Verbotsdiktatur leben müssen, die nämlich dann entsteht, wenn die Folgen des Klimawandels, die du ja genauso gut kennst wie ich, tatsächlich Realität werden. Wenn wir also die 100 Millionen Flüchtlinge, die hier hinkommen, weil sie ihr Heimatländer nicht mehr leben können, nicht wissen, was wir machen sollen, wenn wir die Deiche höher bauen müssen wegen der Überflutung des Meeresspiegels und. Wenn wir diese ganzen irrsinnigen Phänomene, vor denen wir ja zu Recht Angst haben müssen, wenn wir die nicht wollen, dann müssen wir jetzt mit kleinen Verboten die großen Verbote der Zukunft verhindern. Das ist doch kein schwerer Gedankengang, sowas überhaupt zu verstehen. Sich dann stattdessen über jedes Kleinstverbot zu empören, das ist auch wirklich so jämmerlich. Ja, vor allem meistens ist es ja, das fand ich so sehr interessant, eigentlich eine Standardsetzung. Also bei der Massentierhaltung, es kann doch nicht unser Anspruch sein, in einer zivilisierten, aufgeklärten Gesellschaft noch so mit Tieren und natürlich auch mit ArbeiterInnen, das hat ja Corona auch deutlich gemacht, also Sklavenbetriebe, sowohl tierisch als auch menschlich aufrechtzuerhalten, nur damit das Schnitzel bei uns nicht mehr kostet. Ganz zu vergessen, die Gülleimer, die an der Kasse jedes Mal mit präsentiert werden sollten, weil man die ja nicht vergisst, die hat man ja mitgekauft, selbst wenn man sie nicht mit bezahlt. So, also das ist ja genau diese Verkehrung wieder von dem, dass man fragen müsste, wie sind wir eigentlich hier hingekommen, dass wir das jetzt heute als das fortschrittliche Modell weiter verkaufen und verteidigen können. Ne? Das wäre ja das total Interessante. Und deshalb diese Standardsetzung, das muss doch ideal sein für uns, das Fortschrittsmodell, Mobilität möglichst nebeneffektfrei herzustellen. Und dann, wie du schon mal vorhin sagtest, ist ein SUV halt ein denkbar jetzt verhältnismäßig schlechte Lösung gewesen, weil es ja nicht nur ökologisch nicht so sinnvoll ist, sondern viel zu viel Platz nimmt, viel zu schwer ist, die Straßen kaputt macht, die Innenstädte zustellt. Und dann ist es eine Beleidigung der Ingenieure und Ingenieurinnen. Wenn du denen die Challenge gibst, nicht mach das margenstärkste Auto, mit dem wir am meisten Geld verdienen, sondern was ist für euch die nebenkostenärmste Form von Mobilität, würde doch kein Ingenieursvolk auf die Idee kommen zu sagen, wir machen hier lauter Blechkisten, die alles vollstellen, sondern die würden sich wahrscheinlich ein ganz anderes, nämlich prozessorientiertes Mobilitätssystem ausdenken. Deshalb gehe ich noch stärker dagegen und sage, Verbote, das ist doch wirklich einfach smarten Lösungen den Weg freiboxen, weil sie aktuell völlig behindert werden. Aber das ist doch auch nicht neu. Ja, also ich meine Gebote, Verbote, Regeln, Sicherheitsgurte, die wir heute in unseren Autos haben. Man muss sich mal die Verkehrsstatistiken angucken, bevor der Sicherheitsgurt durchgedrückt wurde. Damals gab es übrigens Anfang der 70er Jahre, ich erinnere mich gut an die Zeit, gab es Leute, die haben dagegen gesagt, das mache ich nicht, das werde ich nicht tun, ich schneide mich nicht an, keine Anschnallpflicht und so, die da wirklich gegen gekämpft haben und so weiter. Die Zahl der Verkehrstoten war 3- bis 4-mal höher vorher und bei viel, viel weniger Verkehr als heute. So, heute, wer regt sich denn noch über einen Sicherheitsgurt auf? Das Gleiche mit dem Rauchverbot. Ja? Ich meine, der Staat hat das Rauchverbot in öffentlichen Orten, Gaststätten und so weiter durchgedrückt, obwohl er da auch nicht unbedingt eine große Mehrheit oder sowas hinter sich hatte. Da waren viele Leute dagegen. Wer ist denn heute noch dagegen? Ich meine, heute wäre es völlig unmöglich, das wieder aufzuheben. Ich sitze im Restaurant, irgendeinem guten Restaurant, ja, und jemand bläst mir den Rauch seiner Zigarre über mein Essen. Das würde heute keiner mehr mit sich machen lassen. Selbst ein Raucher würde das nicht mit sich machen lassen. Das sind doch schöne Beispiele, die zeigen, ja, wie über das Verbot die Einsichtsfähigkeit entstanden ist. Ja, und das Merken, dass es gar nicht so schrecklich ist. Niemand wird SUVs in 10 Jahren noch hinterher trauern. Da werden die Leute sich kaum noch daran erinnern, was das war. Ich meine, braucht man ja auch nicht. Ja, wenn das SUV kein wichtiges Statussymbol ist, braucht man es eben auch nicht mehr. Und das gilt auch für manche andere Sachen, ne? Also für Billigkreuzfahrten und andere Sachen. Ja, das ist eine Phase. Das hat es jetzt mal gegeben, weil das eben so günstig war. Dann hat man aus ökologischen Gründen eingesehen, dass es eigentlich nicht geht und dann schafft man es wieder ab. Die Leute sind ja nicht glücklicher geworden durch Billigkreuzfahrten. Also, dass der Staat da immer so eine wahnsinnige Angst hat und dass die Journalisten sich immer aufregen. Verbot und die Grünen wollen uns alles verbieten. Ich kann das nochmal klar sagen. Die ökologischen Verbote, die jetzt notwendig wären, haben die Funktion, ein Schreckensszenario in der Zukunft zu verhindern. Das muss den Leuten klar sein, in denen es vor Verboten nur so hagelt. Und wer die großen Verbote in der Zukunft nicht will, der muss mit kleinen Verboten oder wie du schön gesagt hast, mit kleinen Verboten clevereren und smarteren Lösungen den Weg gehen.
Und ich glaube, bevor wir jetzt mal uns die Matzen zu den positiven oder utopischen Ideen zu den Demokratien kommen, wäre es auch total interessant, mal zu fragen, wer eigentlich demokratisch dafür gestimmt hat, dass die ganzen Banker und Finanzmarktakteure jetzt noch reicher sind als 2008. Schon, als sie die Weltwirtschaft so ein bisschen an den Abgrund getrieben haben. Aber jetzt wollen wir erstmal gucken, wie wir denn eigentlich mit vielleicht auch neuen Technologien, mit ganz anderen Ideen aus der Bevölkerung, in der Gesellschaft hörend, ein bisschen utopisch über Demokratie nachdenken. Die andere utopische Kraft, die dieser Moment für mich entfalten könnte, für unsere gesamtgesellschaftliche politische Bühne vor allem, ist, dass eigentlich sehr deutlich geworden ist, dass wenn gemeinwohlorientiert Politik betrieben werden soll, dann können marginalisierte Gruppen, also diejenigen Menschen in unserer Gesellschaft, die aus den verschiedensten Gründen heraus zu den Schwächeren gehören, zu den Benachteiligten oder Ausgegrenzten gehören, dass diese Menschen kein Luxus oder Add-on sind, die man sich gönnt, nachdem man eine Politik gemacht hat für die Mehrheit und dann guckt man sich noch, okay, jetzt habe ich noch ein bisschen ein paar Ressourcen üben, was kann man dann noch übrig, was kann man dann noch für ein paar andere Menschen tun, sondern dass gemeinwohlorientierte Politik nur dann funktioniert, wenn diese Menschen im Zentrum stehen der politischen Gestaltung. Mit Utopien habe ich es nicht so sehr, nicht? Aber die Vision, dass wir mit den Bedingungen der modernen Digitaltechnik, die ja alles verändert, das gesellschaftliche Leben, vieles in den Familien, vieles in der Politik, viel in der Wirtschaft grundstürzen. Unsere Städte werden sich grundlegend verändern, dass wir trotzdem auch unter diesen Bedingungen zum Beispiel Wettbewerb als eine Grundlage einer freiheitlichen, also marktwirtschaftlichen, sozialen marktwirtschaftlichen Ordnung erhalten. Die Frage haben wir nicht beantwortet. Wenn man das erhalten will, was sich bewährt hat, muss man bereit sein zu verändern. Und deswegen habe ich gesagt, lass es uns ausprobieren. Und dann habe ich, das ist nicht so ganz einfach, die Fraktion im Bundestag, die gucken immer ein bisschen auf die Mehrheitsverhältnisse und dass die Mehrheit natürlich über nichts die Kontrolle verliert. Das ist ja auch im demokratisch-parlamentarischen Prinzip selbstverständlich. Aber ich habe sie dafür gewonnen, dass wir jetzt wirklich einen Versuch machen mit einem solchen Bürgerrat, wo wir uns verpflichtet haben, das Ergebnis dieses Bürgerrats kommt im nächsten Monat schon, auch zu debattieren. Aber es sei richtig spannend, wie da diskutiert wird. Und es ist übrigens auch spannend, dass die nicht, da nehmen ja auch Abgeordnete teil und diskutieren mit. Und andere Teilnehmer waren zum Teil sehr beeindruckt, dass Abgeordnete gar nicht so blöd sind, für wie man sie gelegentlich hält, sondern sehr, nicht nur engagiert, sondern auch sehr kompetent und sachkundig diskutieren. Und jetzt hoffe ich, dass da was Interessantes rauskommt, ausprobieren. Und dann wird man in der nächsten Legislaturperiode damit gucken, also ob das ein Instrument ist, was nicht unseren Parlamentarismus ersetzen kann, aber eben ein zusätzliches Instrument, denn das Ziel muss ja sein, die Bindung des Souveräns, also der Bürgerinnen und Bürger an ihre Repräsentanten. Es gibt vielleicht andere Entscheidungsgremien, das sind vielleicht eher Räte, das sind vielleicht eher nicht Berufspolitiker, es ist vielleicht auch zurückgehen zum Antiken, es ist auch das Modell des Loses möglich, dass es also eine andere Art von Karrieren gibt im Politischen, ein anderes Reden in der Politik, dass es eine andere Sprache in der Politik gibt, eine andere Art von Hitze wieder zum Thema von Ungarn. Also Bürgerräte finde ich, oder Bürgerinnenräte finde ich ein gutes Mittel, zum Beispiel auch im Lokalen, aber auch im überregionalen oder nationalen zu bestimmten Entscheidungen zu kommen. Es geht um Eigentumsrechte. Wie in vielen revolutionären Perioden unserer Gesellschaft, unserer Geschichte geht es um Eigentumsfragen. Und wie Sie sagen, wir haben entweder wissentlich oder unwissentlich unsere Daten an amerikanische Monopolisten abgegeben, weitgehend. Und diesen Prozess gilt es jetzt umzukehren. Und wie konfliktreich das sein wird, sieht man jetzt gerade am Beispiel Australiens. Das heißt, es ist einer der Konfliktfelder, wie Sie zu Recht sagen, auf die wir zusteuern, ist die Eigentumsfrage zu klären mit denen, die uns das Eigentum genommen haben.
Sehr spannende Ideen zur Demokratie nochmal zusätzlich in unserer Diskussion. Wir hatten eben schon mal festgestellt, dass wir natürlich alle ein Stück weit eine Mitverantwortung tragen als BürgerInnen in diesem Land, aber auch Medien und aus der Wissenschaft, um so ein bisschen mal hinzugucken, worüber reden wir eigentlich und wann kippt vielleicht auch der Diskurs und nennt etwas ein Verbot, was im Zweifel vielleicht sogar ein Fortschritt sein könnte und so weiter. Ich musste so ein bisschen drüber nachdenken, eben als es darum ging, die Marktwirtschaft zu erhalten. Das wird ja auch häufig angebracht. Wir können nicht regulieren, weil die unternehmerische Freiheit und die Marktwirtschaft eingeschränkt werden. Wenn ich mal so ganz strukturell drauf gucke, dann sind wir eigentlich gar nicht mehr so richtig in der Marktwirtschaft in einigen Sektoren, wie Georg Dietz dann ja auch klar gemacht hat, sondern haben uns wieder feudalistischen oder oligopolistischen Strukturen angenähert und müssen uns trotzdem noch rechtfertigen, dass staatliches Handeln jetzt die Märkte irgendwie einschränken würde, anstatt zu sagen, hey, wir brauchen dieses staatliche Handeln, um Marktwirtschaft zu reparieren und zu erhalten. Das wäre ja auch mal so ein spannender Dreh. Und eben genau das Historische, was er angesprochen hat, dadurch, dass es einen unklaren Graubereich gab mit persönlichen Daten, die dann eben sehr viel wert wurden auf einmal. Das neue Gold, wie es getitelt wurde, die neue Ressource. Und dann wurden die erstmal alle gesammelt und gespeichert, weil es eben noch keine Regulierung gab. Und jetzt müssen wir dann wieder uns freikaufen, darum bitten, dass sie zurückgegeben werden, ohne dass jemals auf den Tisch kommt, wieso sind denn die eigentlich dort gelandet? Das ist so ein bisschen so diese Analogie wieder zu sagen, lasst uns nicht nur rechtfertigen, was wir nehmen wollen und ändern wollen, sondern lasst uns mal gucken, wie gerechtfertigt wurde, dass wir überhaupt an diesen Zustand angekommen sind. Also Demokratie so ein bisschen auch in die Historie gedreht. Was ist dir noch durch den Kopf gegangen, bevor wir zu den Bürgerräten kommen? Das war ja so ein ganz, ganz klares Instrument, wo ich auch ein Stück weit beteiligt war an dem jetzigen. Aber was ist bei dir noch wachgerufen worden bei den Filmen? Was ich immer interessant finde, ist, Freiheit ist ja für sehr viele Menschen ein positiver Wert, für mich auch. Und interessant ist immer, wo glaubt jemand, dass Freiheit bedroht ist? Mhm. Also Herr Kubicki glaubt, der größte Anschlag, der auf unsere Freiheit besteht, der besteht in der Cancel Culture und der besteht darin, dass wir in der Rechtschreibung jetzt innen sagen und dass wir bestimmte Begriffe nicht mehr benutzen können und was weiß ich was. Da würde ich immer sagen, oh mein Gott, was für ein wunderbares Land, in dem man sich vor Menschen fürchten muss, die einen ab und zu anblöffen, weil man irgendwie was politisch Unkorrektes gesagt hat. Die viel, viel größere, reale Freiheitsbedrohung, vor der wir stehen, ist die, von der Schäuble gesprochen hat und Georg Dietz auch. Also, dass wir nicht mehr Herren über unsere Daten sind, weil in dieser Wild-West-Situation, als die Konzerne in so kurzer Zeit so groß und so mächtig waren, die Gesetzeslage auf diesen Raub unserer Daten nicht eingestellt war. Und dass die großen Konzerne uns im Grunde genommen bestlos ausspionieren können, mit oder im Einklang oder gegen die Geheimdienste. Das sind Sachen, die machen mir Angst. Also Geheimdienste machen mir grundsätzlich Angst, auch unsere eigenen, aber ebenfalls Angst ist eben diese enorme Datenmacht der Wirtschaft, die enormen Kontrollmöglichkeiten, die damit einhergehen. Das ist mit Abstand die größte Bedrohung für unsere Freiheit im 21. Jahrhundert. Und nicht die Frage, wie wir welches Wort schreiben oder ausdrücken oder was weiß ich was. Da bin ich übrigens für Pluralismus. Also weil der eine ein großes Innen benutzen und der andere tut es nicht. Ich meine, es gibt relativ wenig Wirtshausschlägereien deswegen, wie man seine Sprache da benutzt hat. Aber es gibt eine unglaubliche Aufregung um dieses vergleichsweise marginale Thema, wogegen die Aufregung um den Datenklau und die Möglichkeiten der Totalüberwachung viel, viel zu klein sind gegenüber dem tatsächlichen Stellenwert, den diese Bedrohung hat. Ja, das finde ich interessant, weil in dem Buch, was ich geschrieben habe, auch das Verhältnis von denjenigen, die sich über das Gender-Sternchen aufgeregt haben, zu denjenigen, die wirklich inhaltliche Kritik geäußert haben, durchaus bei den Gender-Sternchen lag. Das fand ich auch hochinteressant. Gut, aber ich finde auch, jede und jeder, wie er oder sie möchte. Hauptsache, also als Frau ein generelles Maskulinum zu benutzen, ist, glaube ich, im 21. Jahrhundert schwierig, weil ich finde schon den Punkt, den Kübra Gümüşay ja auch gemacht hat, wie schaffen wir denn eigentlich das Abweichende in einem demokratischen Entscheiden nicht zum Verstummen zu bringen, sondern vielleicht einfach zu zeigen, es gab andere Meinungen und die sind jetzt nicht für immer verdammt, stille zu sein, aber sie tragen jetzt erstmal diese Mehrheit mit, ohne dass man ihnen danach sagen kann, du hast dich doch auch dafür entschieden, also sei jetzt stille. So, das ist ja noch so ein interessantes Aushandeln. In einigen von so Veränderungsprozessen sprechen wir dann vom Konsensieren, dass man nicht alles beitragen muss und dass das Nein offiziell in den Raum geholt, gewürdigt und gesehen wird. Und so dieses, wie gehen wir mit Minderheitenmeinungen um, wie versuchen wir zu verhindern, dass diese
ist ja auch in der Digitalisierung ein Riesenthema, jetzt gerade mit Genderfragen oder mit dem Fortentwickeln künstlicher Intelligenz. Die lernen aus einem Datensatz, der natürlich überhaupt nicht diskriminierungsfrei ist, und bauen dann neutrale, objektive Systeme, die ganz stark selektieren, ohne dass es jemand weiß, indem sie die diskriminierte Form, die Welt zu lesen, gelernt und dann eben fortgeschrieben haben. Wie machen wir das noch besser? Ja, also ich persönlich finde ja die gesamte Debatte um die gendergerechte Sprache oder die Repräsentation von Minderheiten etwas überbewertet. Ich halte sie nicht für falsch. Ich halte sie für berechtigt, aber ich halte sie in dem generellen Aufregungsdiskurs für viel zu hoch angesetzt. Und es gibt einen Grund dafür, der was mit der Geschichte der Linken zu tun hat. Also früher haben die Linken von einer gerechten Welt geträumt. An die glauben sie heute nicht mehr, aber sie versuchen zumindest eine gerechtere Sprache herzustellen. Das ist sozusagen auch so ein bisschen ein Nebenkriegsschauplatz. Und weil das so ist und weil die Konservativen das auch wissen, entzündet sich so unglaublich viel an dieser Debatte. Ich wäre froh, wir würden insgesamt über die Debatte nicht so viel reden, sondern wir würden im Sinne unserer Freiheiten, die wir haben, soll doch jeder nach seiner Fasson gendergerecht oder weniger gendergerecht ausdrücken. Ich glaube, das ist eigentlich die beste Lösung. Ich finde, das Thema taugt eigentlich gar nicht, sich so dermaßen darüber aufzuregen, wie das gegenwärtig der Fall ist, sondern wir sollten wirklich gucken, was sind die großen Freiheitsbedrohungen im 21. Jahrhundert. Und das eine ist die totale Datenkontrolle. Und das andere ist die langfristige Einschränkung unserer Freiheit durch die sozialen Folgen des Klimawandels. Das sind die beiden großen Freiheitsherausforderungen dieses Jahrhunderts. Und die Frage wird ja sein, wie schaffen wir das in der Politik, denen angemessen zu begegnen? Ich meine, ich bin in der Digitalisierungsdebatte ja drin und ich weiß ja auch sozusagen, wie das passiert ist und was da passiert, welche Interessen da am Werk sind. Am Ende ist das eine Frage, die Juristen entscheiden, und man kann immer davon ausgehen, dass das Silicon Valley mit Abstand die besseren Juristen beschäftigt als die Europäische Union oder die Landesregierungen. Das ist natürlich eine ziemliche Asymmetrie im Hinblick auf die Geschütze, die da aufgefahren werden. Ich glaube, dass es langfristig tatsächlich gelingen wird, das eine oder andere an Rechten wieder zurückzuholen. Aber ich glaube, es ist ein unglaublich schwerer Kampf. Und gerade wenn man das eine gesichert hat, dann kommt die nächste Geschäftsidee, gegen die man sich dann wieder wehren muss. Und das dauert dann wieder Jahre, hinzugehen. Und so. Das ist eine sehr, sehr mühselige Auseinandersetzung. Andererseits, wenn man jetzt weit in die Zukunft blickt, weiß man auch nicht, ob diese großen Digitalkonzerne, also die GAFAs da oben, Google, Amazon, Facebook und Apple. Habe ich vergessen, Apple, ja, ob die da überhaupt dauerhaft bleiben. Also die Amerikaner werden das nicht zulassen. Die zerschlagen sehr schnell. Sie haben die Telefonindustrie zerschlagen, sie haben mal die Filmindustrie zerschlagen. Öl auch schon mal. Industrie zerschlagen, also Standard Oil haben sie zerschlagen, AT&T haben sie zerschlagen. Also das wird man mit Facebook sicher in absehbarer Zeit machen, mit Amazon auch. Also Bezos hat das sinkende Schiff ja schon verlassen. Nur die Sache ist, wenn es 5 oder 6 Amazons gibt, ist das Problem nicht gelöst. Also mit den alten Regulierungsmitteln, wie zum Beispiel Zerschlagung, lässt sich ein Konzern wie Amazon und erst recht wie Facebook nicht wirklich in seiner Marktmacht reduzieren. Und der Grund ist, Facebook ist gar keine Firma. Ich meine, eine normale Vorstellung von einer Firma besteht darin, dass sie Maschinen haben und sowas. Also das gibt es ja alles gar nicht. Also im Grunde genommen sind das Pools, also ähnlich wie eher so wie Investmentfonds. Das sind Pools, in denen unglaublich viel Geld reinfließt und die von da aus alle erdenklichen diversen Geschäftsmodelle oder sowas entwickeln, die aber eigentlich nicht der Kern der Firma sind. Also so eine Krake, die da im Grunde genommen entsteht. Und deswegen ist dieser Krake, da kann man einen Arm abschlagen, aber dann bleibt die Krake immer noch eine Krake. Und ich glaube, eine wichtige Aufgabe im 21. Jahrhundert wird es, wie man gegen diese Art hybrider Geschäftsmodelle wirksame juristische Mittel findet. Und dafür ist die allererste Voraussetzung, dass die Geschäftsgebaren dieser Firmen adäquat skandalisiert werden. Da gibt dasselbe, was du vorhin mal über reaktionäre Demokratie gesagt hast. Dann sage ich habe doch nichts zu verbergen oder ich habe doch so viele Vorteile davon, warum soll ich mir keine Alexa da aufstellen und so weiter. Ja? Oder bei Google, ich meine, die anderen Suchmaschinen sind schlechter, warum soll ich die nicht benutzen und so weiter. Ich meine, die wichtigste politische Haltung der allermeisten Menschen ist erstmal die Bequemlichkeit. Ja? Und der Freiheitssinn scheint deutlich nachgeordnet zu sein. Ja, die Freiheit zur Bequemlichkeit. Ich habe auch schon überlegt, ob Bequemlichkeit nicht vielleicht das Unwort des Jahres werden sollte, weil es gegen so vieles in Stellung gebracht wird. Ich möchte noch mal einmal, ich möchte ganz zum Schluss noch mal auf diese unheilige Allianz, die du, glaube ich, ansprichst, die mich auch viel beschäftigt, zwischen einem Finanzsektor, der durchgeknallt ist, und einem eigentlich Digitalsektor, der so ein bisschen das Auffangbecken geworden ist. Und was dann an Macht im Grunde genommen und Kumulation von nicht nur finanzieller, sondern auch Einflussmacht dadurch entstanden ist. Aber ich wollte einmal kurz auf einen anderen Punkt hinausgehen, damit wir auch utopisch und positiv bleiben.
ein Stück weit, nämlich es ging mir gar nicht nur um die Sprache eben mit den anderen Perspektiven und zum Beispiel auch Kyra Gümüşay's Buch ist ja auch über Sprache und Sein, was ja schon stärker wieder an das andockt, was wir vorher auch mal hatten. Wie beschreiben wir eigentlich die Dinge, worum es geht, weil das ja auch ganz viel damit macht, wie wir sie wahrnehmen und auch bewerten und als legitim oder nicht empfinden. Und wie kriegen wir da die abweichenden Stimmen eben tatsächlich besser gehört? Das war ja, glaube ich, ihr Punkt auch. Also, dass sie nicht, wenn noch was übrig ist, dann machen wir mit denen auch was, war, glaube ich, ihre Formulierung, sondern sie von Anfang an wirklich auch einzuladen. Und das ist ja etwas, damit bin ich bei dem Instrument der Bürgerräte gelandet, was dort explizit gemacht wird. Weil so diese eigenen Initiativen aus der Bevölkerung heraus, dann sehen wir schon die typischen AkteurInnen, die sich auch sonst lauter, ja im Grunde genommen Gehör verschaffen. Das ist männlicher, das ist definitiv mit einem anderen Bildungsabschluss in den meisten Fällen, die sich proaktiv eben einbringen und etwas gestalten und organisieren, eine Genossenschaft oder sowas. Und viele derjenigen, von denen wir sagen würden, sie fühlen sich vielleicht von der Politik sowieso schon wenig gesehen, trauen sich auch nicht, wenn es einfach nur offene Einladungen sind, in diese Formate der Bürgerbefragungen oder sowas einfach einzutreten. Das heißt, diese bewusste Einladung, die ich durch das Losverfahren bekomme, das einfach versucht wird, breit einzuladen und auch es wird vergütet für die Tage, die ich dorthin gehe. Das heißt, ich habe eine Entschuldigung vom Job, ich habe keinen Verdienstausfall, ich bekomme Unterstützung und was natürlich auch in den Bürgerräten für mich sehr relevant ist, es geht nicht nur darum, dass alle das zusammentragen, was sie schon wissen, sondern es werden eben Expertinnen und Experten zu den Themenbereichen eingeladen und sollen es bitte möglichst anschaulich erklären, sodass ich eben auch aus einer gewissen Informationstiefe heraus dann anfange, Vorschläge zu entwickeln. Im Übrigen sind die nicht erst, also im März werden sie an die Regierung übergeben, aber sie sind dieses Wochenende veröffentlicht worden. Wer das interessiert, ist bürgerrat.de, glaube ich. Auf jeden Fall ist es, wenn man in die Suchmaschine eingibt, Bürgerrat Rolle Deutschlands in der Welt, findet man die Ergebnisse. Und sie gehen nämlich deutlich über das, was in Parlamenten und Parteiprogrammen zu finden wäre, hinaus. Und das ist ja das interessante Phänomen, was in Bürgerräten in anderen Ländern, sei es Frankreich oder England oder Spanien, auch der Fall gewesen ist. Oder Irland ist ja das prominenteste Beispiel, wo keine Möglichkeit gefunden wurde, im parlamentarischen Raum etwas mit der Abtreibung zu tun und davor zurückzukommen. Und durch so ein Zusammenspiel zwischen deliberativem Prozess, aber dann im Referendum. Und das ist eben auch das Spannende noch, wie müssen die Übergänge sein. Da muss man ja ein bisschen vorsichtig sein, wenn der parlamentarische Repräsentant schon vorwegnimmt, dass das Parlament sich völlig offen lässt, ob und wie es in irgendeiner Weise überhaupt auf die Ergebnisse im Grunde genommen reagiert. Aber du hast bestimmt dich mit dem Instrument auch schon auseinandergesetzt, wie ich dich kenne, und hast da bestimmt auch ein paar Ideen. Ich bin nicht skeptisch. Also das ist ja eine Idee, ich weiß es nicht, ich kenne die seit etwa 10 Jahren, wahrscheinlich gibt es sie schon sehr viel länger. Und dass man immer die Sachen hat, wenn es nicht Politiker sind, die darüber entscheiden, sondern Menschen aus der sogenannten Zivilgesellschaft, dann ist das schon insgesamt irgendwie besser. Da bin ich überhaupt nicht sicher. Also interessant war ja auch, dass der Schäuble diese Arbeit lobte. Und was hat er gelobt? Dass die Leute erkannt haben, wie intelligent Politiker sind. Er hat nicht gesagt, es hat ihn imponiert, wie toll die Bürgerräte waren. Nein, die Bürgerräte haben verstanden, dass Politiker ja doch viel intelligenter sind. Nein, er hat auch gesagt, dass das Diskussionsniveau gut war. Ja, aber dann hat er als einzige Gruppe hat er die Politiker gelobt. Also schon ein bisschen merkwürdig. Nein, also ich könnte mir vorstellen, dass das ein gutes Ergänzungsinstrumentarium ist auf kommunaler Ebene und auf Landesebene. Auf Bundesebene würde ich mir das nicht wünschen. Ich glaube überhaupt nicht, dass diese hohen Erwartungen, die man daran hat, das ist jetzt die richtig wahre Demokratie. Ich meine, was ist das für eine Ersatzlösung? Das ist so, das Auto hat schon 4 Räder. Das ist unsere parlamentarische Demokratie. Jetzt kommt ein Reserverad dazu und dann sagt man, das wird jetzt dafür sorgen, dass das Auto gut fährt. Also ich finde, man sollte viel gründlicher darüber nachdenken. Nee, Sekunde. An dem Bild stimmt was nicht. Weil es wird ja erst das Reserverad ausgepackt, weil man mit den 4 Rädern irgendwie nicht mehr so richtig in Schub kommt, oder? Also wir würden ja nicht anfangen, Innovationen zu suchen, wenn wir nicht den Eindruck hätten, die vorherigen 4 Räder sind irgendwie mindestens angestochen worden. Ja, aber statt ein 5. Rad anzubringen, kann ich mir auch überlegen, wie ich mit den bestehenden 4 Rädern besser fahren kann. Ja, oder ich nehme das eine Rad ab, was ein Pops hat, und stecke das in den Kofferraum, nehme das 5. zu hin und vielleicht läuft es dann besser. Aber ich es ergänzend, also ich bin da völlig da. Das ist ersetzend wäre Quatsch. Also Berufspolitiker sein. Das Auto halt mit 5 Rädern und ich würde mir wünschen, ich würde mit 4 besseren fahren. Also okay. Ich bin nicht so sicher, ob dieses Dranflicken, das wäre ja auch die Frage. Ne? Also dieser Bürgerrat wird keine allzu großen Kompetenzen kriegen und dann ist natürlich eine Irreführung. Ne, dann denken die Leute, genau. Ja, aber hier kann man nur, das ist super demokratisch und so weiter und am Ende hat er über nichts zu befinden. Also das wäre das eine. Wenn er wirklich über was zu befinden hätte,
Dann wäre es wirklich die Frage, welche Leute etablieren sich da drin? Auch eine Menge Sachkenntnis. Und soweit ich weiß, ist es ja so, dass diese Räte relativ häufig ausgetauscht werden sollen. Also gerade wenn sie in einer Sache Sachkenntnis haben, sind sie schon wieder raus und kommt wieder was Neues. Das hat ja noch was von Volkshochschule. Kommen dann immer die Experten und dann erzählen die den Leuten wieder neu was und so weiter. Also ich verstehe den guten Gedanken dahinter. Ich kann mir auch vorstellen, in bestimmten Situationen kann das sinnvoll sein, gerade auf unteren Ebenen. Aber ich würde mir von dieser Idee nicht zu viel versprechen. Also die Vorstellung, dass das jetzt eine tolle Basisdemokratie ist, die scheint mir doch übertrieben zu sein. Also ich finde es insofern interessant, weil es halt einfach diese, was ich vorhin reaktionäre Demokratieverständnisse so ein bisschen in Schach hält. Ne? Die Leute wollen das ja nicht. Weil es zeigt ja, wenn ich mir vielleicht anders Mühe gebe, die Zusammenhänge zu erklären, anders Mühe gebe, auch mal zuzuhören, was die tiefer liegenden Ängste und Sorgen sind, die sich im Zweifel in Ablehnung Bahn brechen. Wenn Menschen sich begegnen, von denen vorher gesagt hat, mit denen kriege ich nie eine Meinung hin, dann ist vielleicht auch eine andere Form von gemeinsam nach vorne gehen möglich. Also für mich ist es das Interessante. Was können wir über Prozessqualitäten lernen? Ob es jetzt genau das bleiben muss. Und natürlich ist eine repräsentative Demokratie, es macht schon Sinn. Man sieht das ja auch bei vielen oder im eigenen Job. Ne? Am Anfang ist es einfach eine riesen steile Lernkurve und irgendwann kann ich Sachen besser einordnen. Weiß ich, ist das jetzt wirklich neu oder gab es das schon 3-mal und ist ein bisschen umgenannt worden und warum sollte das diesmal funktionieren? Also so, was wir ja auch in anderen Bereichen haben, ist etwas zu lernen, ist ja im Idealfall auch, was ich über einen demokratischen Prozess lerne, inklusive der Machtverhältnisse, mit denen es da umzugehen gilt. Und jetzt haben wir nur noch 4 Minuten. Das heißt, wir müssen jetzt die Kurve kriegen, the best of zusammenzupacken aus den Dingen, die wir hier wild durcheinander geworfen haben, um den Ball dann natürlich wieder an all die AkteurInnen im Sommer auf der Utopie-Konferenz weiterzuschießen. Ich würde noch als letzten Gedanken machen, weil ich mich ja jetzt gerade nicht als so utopisch geoutet habe, sondern eher so ein bisschen skeptisch gegenüber einer bestimmten Utopie. Also ich finde es schon wahnsinnig gut, wenn man in dem Amt von Ministern und im Amt des Kanzlers nicht wiedergewählt werden kann, sondern eine Regierungszeit, die länger wäre als die jetzige, vielleicht 6 Jahre statt 4 Jahre, aber keine Wiederwahl. Weil so vieles, was man tut, wir hatten ja vorhin darüber gesprochen, über die Zaghaftigkeit, die unsere Demokratie lähmt. Das, was du dieses reaktionäre Element genannt hast. Und einer der Hauptgründe, wenn nicht überhaupt der zentrale Grund dafür, ist nicht nur, dass man die Prägung hat, dass man in der Mitte immer stets am besten steht und am wenigsten einer am Deckel kriegt, sondern es ist auch einfach, weil wir wiedergewählt werden und dafür darf man nicht anecken. Wenn man nicht wiedergewählt werden kann, dann hätte man deutlich stärkere Motive, eine beherztere Politik zu machen und die realen Probleme auch beherzt anzugehen. Das scheint mir im direkten Vergleich jetzt, obwohl es mit Äpfeln mit Birnen verglichen sind, aber das scheint mir ein sehr wichtiges Instrumentarium zu sein. Nicht das einzige, aber etwas, womit man ja auch anfangen könnte. Ja, die andere Sache, die wir zumindest auch schon häufiger diskutiert haben und wo ich auch schon Kampagnen dazu gemacht habe, wie kriegen wir diese Langfristigkeit gestärkt? Also dass nicht immer die Quartalsberichte und die nächste Landtagswahl, also wir haben ja dann auch noch unterschiedliche Ebenen, wo wir ständig wählen. Also meine Partei zumindest ist ja Dauer im Wahlkampf eigentlich, wenn ich in einer Fraktion eingeordnet bin. Wie kriegt man die langfristige Perspektive gestärkt? Ombudspersonen oder beim Bundespräsidenten angedocktes Kabinett, aber dass wirklich diese hey, Sekunde, was sagt eigentlich die lange Sicht, immer Teil des Abwägens von Kosten, Nutzen etc. ist, weil da ja ganz viel im Grunde genommen auch die Wahrnehmung gedreht wird. Ist das eine Investition oder ist das wirklich Kosten? Gerade bei der Ökologie ist ja neben dem Stern Report, der das bei Klimawandel klar gemacht hat, du hast es oft betont schon in diesem Gespräch auch, selbst ökonomisch betrachtet wird es viel teurer in der Zukunft, weil wir ja diese ganz verrückten Diskontraten da immer reinrechnen und sagen, die werden reicher sein, die Technologien werden billiger sein und besser sein. Deshalb ist es für zukünftige Generationen viel einfacher, diese Probleme zu beseitigen. Bis hin, dass Nobelpreisträger dann diejenigen sind, die sagen, es ist ökonomisch effizient, 3 bis 4 Grad in Kauf zu nehmen, was natürlich irgendwo mal auch zeigt, wo die Grenzen ökonomischen Denkens erreicht sind. Und jetzt haben wir gerade vor 2-3 Wochen das Ganze im Biodiversitätsbereich auch gehabt mit dem das Gupta-Bericht, der das auch nochmal ganz stark gemacht hat, was ich auch nochmal allen wirklich ans Herz legen möchte, zu überlegen, wie wollen wir denn die Herausforderungen beschreiben, die sich einer Demokratie stellen sollte und welche Mittel möchte sie dann vielleicht wirklich erfinden? Und wenn es nicht 5. Räder sind, wie wollen wir die 4 Räder stärken, damit wir neue Herausforderungen, die wir so noch nicht hatten, antizipativ, sprich vorausschauend und in ihrer wirklich Allumfassenheit tatsächlich besser in den Griff bekommen? Das war eine Frage. Ich glaube, das war jetzt mal ein wunderbares Schlusswort, was du da gesprochen hast. Und wenn es eine Frage war, dann adressieren wir die jetzt nicht an mich, sondern dann adressieren wir die an die Utopie-Konferenz.
Genau, das auf jeden Fall. Nein, es war eher ein Schlusswort und eine Ermutigung, sich auf keinen Fall von diesem Ganzen, das ist demokratisch nicht machbar und sie wollen die Demokratie torpedieren, nur weil wir uns, jetzt spreche ich in diesem Fall für jemanden, die Nachhaltigkeitswissenschaftlerin ist, für die Dinge einsetzen, von denen erstmal die Evidenzbasis aus der Wissenschaft, gerade die Naturwissenschaften haben ja noch eine andere Verlässlichkeit als die Sozialwissenschaften, sagen, wäre wirklich sinnvoll, sich dafür voll zu investieren und auch mal ein politisches Amt zu riskieren, wenn es eben tatsächlich mit dieser Integrität ausgetragen wurde, bin ich mir sicher, wird es trotzdem Eindruck hinterlassen haben. In diesem Sinne, danke wieder einmal, Richard, für den Austausch. Sehr herzlichen Dank und bis zum Sommer im Idealfall.